હોંગકોંગ 2018 U11 વેલ ટાર્નમાઇસ્ટ શાસ્ટન કપિટેલ છે ટ્રોમ સિક્વન્સ 2 બ્રાવો 8I5 ઓસ્ફર 118 જિમ્નાસ્ટિક છે 1-3-13 જૈન 2021 એસ ગેપ સેલ્ડ બટરીબીન પલિરમશીનન અંડ રોબોટ MIT કુંસ્ટચ ઇન્ટેલિજન્સ ડાઈ ગસ્ટેલ્ટેન ફ્રેગન ટાટસાચચ બિન્ટવાર્ટન કોન્ટન જોક બેટ આઇનન દ રોબોટ અન્સ સુર નાચસ્ટન રોચલાઉન્સ સુ બ્રિંગન The robot Arkante, das Joke eine Jugendlich Stimme hatte. Es fragte, Fragestelle, wie alt bist du? Joke antwortet, 2021. Ansari Chende daten, antwortet the all robot. Folge mir. Wir folgten ihm, Joke, Jenny, Kim, Anna and ich bemühen uns, nicht zu lachen. The robot Arkante tatsachach and sage bewegende and stationary objecte wie Parsonen and wand. Es manövrierte sich diese Dinge harm. Als wir am Informationsstolte ankommen, hielt der Robot an. Wir standen einige Meter even entfernt. Der Robot sagte zu den drei Empfangsmitarbeitern, diese 5 Kinder suchten nach der Rochlounge. Wenden Sie sich sofort an eine Jugendrechtsbehörde. Wir sprinteten on dort Weg und machten uns auf den Weg zurück zu Toragiar. Wir verschwanden unter der Masse anderer Reisender. Auf dem Rückweg zum Flugsteig drückten wir unsere Freude aus. We hatte diese Robot unser Alter erkannt und we willi von uns waren in unserer Gruppe. Einige andere all Robot unterstützten andere Passagier. Sie gingen an uns vorbei. Wir ließen uns MIT wachsamen Augen auf den Teppich fallen und bemühten uns nicht zu kichern. Es war so gut wie unmöglich nicht zu kichern, wenn Joke in unserer Mitte war. Wir warsteten, bis die Schwardastigen Roboter weit weg waren. Etwa 10 Minuten später standen wir auf Teppich und begannen wieder amok zu laufen. Die Passanten hatten sich gefragt, warum eine Gruppe von Junioren Elite-Tarnlagen auf ihren Bauchen auf dem Teppich und sahen sie und die anderen an Reisende vorbei. Wir gingen den beiden Robotern nach. Beide waren in die gleiche Richtung gegangen. Der andere Roboter wollte, dass wir festgenommen werden, vermutlich weil wir minderjährig rauchen. Etwa 50 Meter weit fiel Joke etwas in einem Buckledenhof. Sie blieb stehen und starrte interessiert in den Läden. Wir standen neben ihr und taten es aus. Joke kam hierin und nahm ein koreanisches Gymnastic Magazine in die Hand. Der Anhalt war auf ein älteres Publikum ausgerichtet und die Tarne auf den ersten Seiten waren hochrangige Elite. Sie blätterte schnell und suchte nach die Juniore nach Telling, aber es gab keine. Jede Seite unterwirlen Anzeigen Bilder von Waschulkindern oder älteren Elite. Wir haben jeweils $1 beschäftigt. Joke hat für die Zeitschrift. Während wir gingen, lesen wir die Zeitschrift und machten Kommentare. Wir gingen langsam, beim Lesen gruppiert, ohne viel über andere nachzudenken. Wir machten uns irgendwie auf den Weg zurück zu Gate Agiar, wo wir uns MIT Joke in unserer Mitte hinsetzten. Wir machten gleichzeitig Kommentare, keine von uns hat Jemo anderem zu. Die meisten der Vorgestellten Tarne waren hochrangige Eliten, wir haben ihr Gesicht aus anderen Tarnmagazinen, sozialen Medien und dem Fernsehen erkannt.
Wir konnten kein Corinnas lesen, wir konnten nur aus Fragmenten MIT Engelskan warten, die einigen Artikeln bezugt waren, einen Chinarben. Gegenüber der Rückseite befinden sich winzige Faustgroß Anzeigen Archien oben in Koreanische und Engelsche Sprache. Hong Kong ist stolz darauf, die Junioren 2018 zu Bibargentan Weltmeisterschaft. Das ist es. Kim ragte ihre Skepsis aus. Nicht viel von einer Ansicht. Andere Anzeigen waren viel sichtbarer, begleitet von farbenfrohen Bildern. Sogar Werbung für die Toiletpapier war sichtbarer und extravaganter als die Anzeigen für die Welt in Hongkong Meisterschaften. Die Anzeigen enthielten nur Worte. Keine bunten Bilder oder Ayarschondetes anders lustiges oder professioneller Style. Offensichtlich hatte es nicht viel Voraussicht gegeben. Die Priketarne hatte einen besseren Job machen können. Jokeris die Sete MIT de Ansicht heraus, bis sie in Vinci stuck und auf die stuck in die Luft. Die winzigen Settel regneten auf uns herab. Ein Hausmeister kam vorbei und sah uns verrichten. Rachel gab ihm ein trauriges Gesicht MIT schlafen Augen und gab war eine Person MIT eine unprätentiösen Haltung zu sehen. Wir haben uns sehr bemüht, nicht zu kichern. Der Hausmeister ging verärgert weg. Jokashri, bring einen dieser Roboter dazu, dieses Chaos aufzusagen. Als sich unser ABF-Flagship naharte, fühlt sich der Wortbereich für Flugsteig agiar MIT anderen Passagieren. Ältere Reisende, ander Hilfsbedarftige Reisende und Reisende MIT Sogelungen und kleinen Kindern standen in der Warteschlange. Die Arbeit sortierten die Dinge, überprüften die Tickets und überprüften die Pässe. Ein Sprech in ein Mikrofon, so dass die Nachrichten laut waren. Meine Damen und Herren, Flug agiar wie nonstop nach Hongkong wird in Kurs an Bord gehen. Zu diesem Zeitpunkt bitten wir Passagier, die Hilfe benötigen, an Bord zu kommen. Neben dem Board befinden sich die First und Business Klassen und schließlich das allgemeine Boarding. Haben Sie Ihre Bordcard und Pass zur Hand für einen schnellen Prozess. Vielen Dank, dass Sie MIT Asiana Airlines, einem Mitglied der Five Stars Alliance, geflogen sind. Langschlangen standen für das allgemeine Einsteigen an. Sehr viele Reisende waren auf Flug agiar wie auf dem Weg nach Hongkong, Tausend oder mehr Passagier warteten darauf, an Bord zu gehen. Unsere Trainer, unsere Eltern, unsere Großeltern, Frau Hayat und Frau Humphrey bildeten einen Kreis MIT ans in der Mitte. Sie fahrten weiterhin in letzter Sekunde Überprüfungen von Ayarschondetes durch. Mrs. Hayat tippte auf den Bildschirm Ayars Tablets. Mrs. Humphrey studierte unser Fahrschwanz und Gesicht, zu sehen, wer ihr Make-up oder ihre Haare erneuern muss. Der Robot Jim war groß und hatte einen neutralen Gesichtsausdruck. Sein Mund war versiegelt. Die Eltern machten Fotos und Videos von ihren Kunstarten. Der Hong Kong Dome war alle Zuschauer aus der ganzen Welt, aus Ländern MIT Junior-Eliktarnen. Die Anlage war Millionen Quadratmeter groß und hatte Himmel-hohe Hotels als Teil des Komplexes. Alles drehte sich